Es war einmal eine schüchterne kleine Maus, die von vielen Gefahren im Geber war. Aber eins Tages änderte sich alles. Hallo kleine Maus. Hallo, lieber Fuchs. Wochen geht die Reise? Bei mir im Bau gibt es Jörperschweiße. Schrecklich nett von dir, Fuchs, aber... Aber was? Leise, kann ich nicht. Ich muss schon zu Mittag beim Gruffel sein. Beim Gruffel? Was ist das für ein Tier? Oh, das ist ein großes, schreckliches Tier. Er hat schreckliche Klauen. Er kommt bald und Fuchs weiß es. Zum Mittag das Fände er fein. Frieden, wunderbar, Fuchs. Dabei gibt's ihn doch gar nicht den Gruffel. Und die kleine Maus war mir sich zufrieden. Wohin kleine Maus? Komm nach, eine Rast. Hallo kleine Maus, komm mit. Wir feiern eine Schelangen-Mäuse-Fest. Die kleine Maus war froh, da sie alle überlistete. Da wirst wir, das ist sehr viel, sehr süßig. Also, die kleine Maus hat sich zufrieden, Ich mag die kleine Maus-Mäuse-Fest. Oh, danke. Ja. Pauw-deil. Du-ist, aus-deil.